Bring mi nìt ùff d'Eejer. Es gìbbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Was bisher geschah. Ich wollte aus einem Helikopter springen, aber der Fallschirm hat sich nicht geöffnet. Und ich hörte eine Stimme, die sagte zu mir, ich soll meine Vorfahren finden. Plötzlich war ich in 1899. Und mein Name ist Juan de la Cruz. Ich habe einen Mann getroffen, sein Name ist Armin Armani. Anstatt ein Guter zu sein. Mal schauen, wohin uns die Reise noch führt. Aber bitte sei höflich. So habla español un poquito. So. Ich binde es anders vorne. 100 Dollar. Sí, claro. Buenos días. Schon mal einer eins da. Buenos días. Buenos días. Hola, Hola, Guten Tag. señor. Was kann man für euch tun? Pferde, me gusta Was? comprar una colcha und ein Pferd kaufen. Ein Pferd, da müssen Sie rüber zu Frank, das ist der mit dem schwarzen Hut. Frank. Vielen Dank. Er sieht nichts. Warte, Bild. Ich weiß, auf jeden One. Fall hat der eine Mann. Warte, ich mal. Also, Das ist der Mann hier. Warte, ich führe dich zu ihm. Was ist mit mir? Buenos Nein. días, señor, señoras. Der Mann mit dem schwarzen Ja, Hut. ich bin auch. Warte, Quiero du comprar sprichst mit una dem coche. Vater. Me gusta comprar una coche, por favor. Tut mir leid, er sieht nichts. Gesundheit. Ein bisschen mehr nach links. Nach links. Links. Sie, jetzt kannst du reden. Me gusta comprar una coche, por favor. Oh Gott, hallo. Es eine Pferde kaufen. Ich möchte ein Pferd. Können Sie überhaupt was sehen zum Reiten? Sí, claro que sí. Linke Auge, okay. Rechte Auge, nicht Aber das so linke ist voller okay. Blut, Sir. Oder no, rechts von dir rechts, von mir links. Also links, rechts. Ja, okay, ja. Heb mal denn, ich glaube, du hast ein anderes Problem. Heb mal den rechten Arm. Rechter, ah. Du pensas que lo armo directo a rechter. Ah, guck mal, geht doch. Okay. Also welches Auge kannst du sehen? Die rechte Auge bisschen sehen, linke Auge, ja. Wie viele Finger zeige ich? Das ist gemein, Frank. Des, C, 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 C. Ich bin blind, aber nicht dumm. Die? Es tut mir leid für die. Warum haben wir doch meinen Stiefel gespuckt? Ah, nicht Stiefel, Bruder. Er hat nichts gesehen. Du hast auf seinen Stiefel gespuckt. Tut mir leid. Alles gut, wird geputzt. Verkaufen, Sie. Also, Sie möchten ein Pferd kaufen. Sie. Für was brauchen Sie denn das Pferd? Reiten. Como que le dice? Reiten. Soll das nur zum Reiten sein? Sie, nur essen. Zu Hause Frau mache gut Essen, andere essen. Keine Schweine, keine Pferd essen, nur Schweine essen. Wir reden denn vom Pferdeessen? Nur reiten, nicht essen. Ja, aber Reiten ist ja Reiten. Brauchen Sie das für Sie für die Arbeit? Möchten Sie damit längere Ausritte machen? Möchten Sie in die Wärme damit? Das sind alles wichtige Informationen. Sehr viel reiten, sehr viel. Weit reiten, viel reiten. Was sind denn Ihre finanziellen Mittel, Sir, damit ich da auch mal drauf achten kann? Sie. Ich muss mal ganz kurz stören. Frank, Sie heißt jetzt ganz viel Geld, oder? No, nicht viel Geld, so, no, so, so. Wie viel Dollar wollen Sie denn investieren in ein Pferd? Interessant. Ich muss ihm übersetzen. Juan, cuánto dinero cabello? Sí, cuánto dinero me dice que le quiere comprar una coche para hacer, para hacer trabajo. Dinero cabello. Para hacer dinero, sí. Una machoja para 20, ¿cuánto? Sí, verstehe. 20. Mucho gratis. Das, scheiße, meine Deutsch nicht gut. Für den, ten. 10, 10 Dollar. Er möchte für $10 etwas kaufen. Gute Pferd 10 kaufen. Dollar. Waren Sie, die ein Telegramm geschrieben haben? Nee, ne? Nee. Keine Telegramm, Sir. Mit Rainer, nee, okay. Ich hab verstanden. Okay. Ah, dann lassen Sie mich doch mal gucken. Warte. Isso pode ser pendejo que não quero gastar todo meu dinheiro, entendes? Por isso com calma, entendes? Ich glaube, Müssen er mich hat nicht gleich verstanden. beleidigen. Was er hat gesagt? No comprendo. Juan Mendoza de la Cala de las Calas del Caras de Juan de Solisa de la Primera de la Cruz. Der Komplettname, Okay, ich verstehe. aber schreibst du nur Juan de la Cruz. Ja, wie viel wiegen Sie? So Mucho gratos 60, Gewichto. 60 Kilo. 60? Willst du Er hat sagen, ich bin dick oder was? Nein, Gottes Willen. Sie für 60, ich sage 60 Kilo, das ist 60 Kilo, okay? Schreibst du Ist doch Papier gut. 60 Kilo. Na, ich muss ja aufschreiben. Ich muss in meine Sachen mit reindenken, wissen Sie? Ich bin nicht dick. Das heißt, Sie können nicht gut sehen. Das heißt, ein ganz großes Pferd wäre nicht gut, weil Sie müssen gucken, dass Sie hochkommen und wieder sicher runterkommen. Sie, und keine Angst haben, es muss direkt gehen. Vorne, nicht immer, Angst hier, bis lange Boden, Achtung. Es hat ja nur Angst, weil es für Sie mitsehen muss, wissen Sie? Und deswegen, das Pferd überträgt ja Sie übertragen ja Ihre Gefühle immer aufs Pferd mit. Und wenn Sie da nicht viel sehen, dann denkt das Pferd auch immer ein bisschen vorsichtiger, sicherheitshalber. So trainieren wir die, dass sie immer zu ihm passen, wissen Sie? Okay, ich verstehe, schlaue Pferd. Deswegen trainieren wir Ein die. großes Pferd, ein schönes Pferd, ein schlaues Pferd. Stute oder Hengst, egal, Sir. Es mit Schwanz. Hengst. Wenn Sie mit einem Hengst umgehen? Claro que sí. Also eine Stute bringt sie aber sicherer, weil sie kaum sehen können. No, ich bin ein Hengst. Ich bin selber auch. War früher ein Hengst. Aha, ja, dann. Okay. Name? Der Name von das Tier? Ja. Oh, ich muss gut überlegen, ne? Normalerweise ich mache Namen erst, wenn ich sehe in die Augen und vielleicht, weißt du, ich sehe Charakter. So. Na, das wird es ja nie was. Ja, dann, keine Ahnung. Soll ich mir was überlegen? Mache Omar. Oma? Omi. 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 Aber das ist ein Hengst. Oder nein, warte, Urs. Machst du Urs? Urs Keller, das ist ein deutscher Name. Nein, machst du einfach Urs. Urs. U-R-S? Sie, Urs. Ich jeden Tag reite nach Urs. Morat, verstehst du? Ich verstehe sehr gut, ja. Es tut mir leid, meine Lachen manchmal komisch, wenn ich Freude habe. So. Gracias, mi amigo. Wir gehen das jetzt bezahlen und dann wir kommen 3 Tage, okay? Genau, machen Sie das. Hasta la vista, mi amigo. Muchos gracias. Vielen Dank für Ihre Service. Juan, du läufst in die falsche Richtung. Ah. Ich hab vergessen, er ist blöd. Meine Pferdesel geht es nicht mehr so gut. Was kann ich machen? Ist das nicht ein Esel von uns? Ja. Ist das Vito? Ich weiß nicht, kann sein. Ich glaub, der stirbt bald. Ein schöner Maultier. Warten Sie. Ich glaub, er hat irgendwelche Probleme. Ich verstehe nicht. Ja, Sie müssen auf das Pferd hören, es hat Hunger. Gucken Sie mal, Sie müssen ab und zu einen Apfel geben und so. Oder wenn's so gar nicht mehr kann, dann gehen Sie an Wasser und lassen mal was trinken. Ich glaub, Sie haben den ganz schön geärgert, oder? Das kann gut sein. Wissen Sie, mein Freund Di Juan, er wiegt mehrere Kilo. 60 Wir waren Kilo. zu zweit. Ja, aber das ist ein Maultier, der hält das schon aus. Daran liegt das nicht. Sind Sie sicher? Weil er Ja. sitzt direkt hinten auf die Arzt. Ich kann Ihnen sagen, dass Vito nicht mag zu galoppieren die ganze Zeit. Geht es ihm besser? Ja, nehmen Sie mal eine Zügel ab und zu, ja? Und dann gehen Sie mal zum Fluss mit. Ach, Vito. Und dann lassen Sie was trinken. Du Dann meinst geht's das. dann auch wieder gut. Vito ist ein sehr, sehr guter. Ich liebe ihn. Aber ich freue mich auf Blackie. Blackie ist mein neuer Pferd. Ist im Stall.